Ist a harte Zein. Der übergeht Dragon ist jetzt, glaub ich, ohne Lein. Tja. Die könnte man prinzipiell eigentlich mal wieder upgraden. Aber ehrlich gesagt, es muss eigentlich nicht sein. Sie ist auch schon so fett geil. Wo machen wir sie mobiler? Wo machen wir sie tödlicher? Und machen wir mehr Schuss. Ja, mehr Schuss ist gut. Machen wir. Machen wir. Ich weiß sie nicht, aber herzlich willkommen bei Call of Duty Modern Warfare mit mir, im Green Jay. Und ich bin jetzt da gerade mal, eben wie ihr seht, meine MP wieder ein bisschen am Aufmotzen, obwohl ich eben eigentlich nachher gar nicht mit der spiele, sondern mit meiner Shotgun. Und nebenbei bin ich noch Predator am Schauen und jetzt ist gerade so voll die epische Szene, wo der Yakuza-Typ da mit dem Samurai-Schwert da gegen den Predator antritt. Predator nimmt auch seine Klinge für und es gibt einen Samurai-Kampf auf die gute alte Art und Weise. Episch, episch. Ja, okay, aber ich muss da Pause machen, weil sonst kann ich mich nicht da konzentrieren. Wo denn? Machen wir sie nochmal ein bisschen mobiler. Und ein Laser braucht es. Ja, zwar. Passt schon. So, nehmen wir den, der ist bei Feinden nicht sichtbar. Und machen wir diesen da. Was haben wir denn da Neues? Aha. Eine Laufverlängerung, ja. Interessant. Genau, mit der da habe ich vor, heute ein bisschen mehr zu spielen. Weil ich sie will ableveln, weil ich aufleveln, weil ich sie ich will das Trommelmagazin dafür. Und das komme ich, glaube, erst irgendwie bei Level 44 über. Darum hau ich jetzt nachher da mal noch Waffen, XP rein und so und ja. Jejo, jejo. Anpassen. Nehmen wir so oder so. Gut. Easy, easy, easy. Und Schipilen. Und dreckiges altes Hausboot. Because a bag of weed, a bag of weed, everything is better with a bag of weed. Machen wir mal das da. Von denen haben wir zwei. So. Oh, geil, direkt auf Shipment. Nice, nice. Geht's ja nicht. Hey. Jetzt muss ich noch schnell trinken. Jo, wieder da. Abschuss bestätigt. Oh, Fickerei, Fickerei. Aber wir haben ja gesehen, der Anfang, der Typ am Anfang aufgelöst. Oh shit. Das ist jetzt blöd gelaufen. A bag of weed, a bag of weed, everything is better with a bag of weed. You don't need crack and you don't need speed, 'cause everything is better with a bag of weed. Also, das ist ja gar kein Gegner. Schmäh! Oh. Oh, doof. Ich wollte Gegner. Rückzug. Ja, das sind meine Leute. Der da nicht, der dort auch nicht. Ficke, Ficker you, Ficker you, Ficker you, Ficker you. Oh, nee, ne? Oh, nee, ne? Ja, was, als ob ich keinen drauf habe? Ich hab grosse Streuung! Wir haben die Hälfte geschafft. Mach weiter. Nervig so. Nervig. Abschuss bestätigt. Hat er mich wollen totschlagen, ich ein Kind. Dandeke, kamandeke, dande, pande, ade, bandeke, dandeke, mandeke, dande, ade, bandeke. Au. Nein. Ah, läuft gar nicht so, läuft gar nicht so. Ah, Ficke. Nein, warum hat's nicht geschossen? Ich hab doch nachgeladen gehabt. Ja, verdammte Scheiße. Viel zu wenig Munition da. Ich brauch's dreimal mal dazu. Abschuss bestätigt. Yes. Abschuss bestätigt. Schubidubidu, ich heiße Angela. Ah, chillig, chillig. Okay. Ja gut. Warum nicht? Warum nicht? Habe ich halt da Abschlusscam gehabt. Oh, wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Helga Stream. Und das habe ich wollen, genau. Aussenrüstung. Bin ich hier, Level Up 4. Habe diese freigeschaltet, brauche nicht. Habe diese freigeschaltet, diese, brauche nicht. Habe diese freigeschaltet, brauche auch nicht. Habe kommentierte Kommentar von kommentierende Kommentier, die kommentierende Kommentare kommentieren. Hier, Moment, Moment, Moment. Moch Mendele, Moch Mendele. Hier und mein Kanal und hier der Video und so. Jo, was geht, Digga, willkommen. Oh, jetzt habe ich nicht nachgeschaut, was ich für einen Skin bekommen habe. Oh. Stieriketo. Und dann auf Live-Chat umstellen. Und dann nehmen wir wieder die, ha? Obwohl, nein, eigentlich sollte ich gescheiter Dings nehmen. Da meine MP7, wenn ich auf der Map bin, weil es da möglich ist, Distanzkills zu machen. Die Mutter ist eine perfekte Schwuchtel. Okay. Aua, aua. Ah, der ist gar nicht mehr sieht. Okay, blöd. Oh! Oh, fick. So. Du. Scheiße. So. Aua. Nein, nein, nein. Come on. Hätten fast gehabt. So gemein. Seh nix. Versteh nix. Scheiße. Hey, come on. Ja, dann. Aua. So. Dort oben hängt's auch noch eine. Scheiße. Hab ich auf der Map gesehen gehabt. Verbündete Drohne ist in der Luft. Radarsuche wird gestartet. Show. Clusterschlag ist bereits im Start. Williams ist bereit zum Sehr Einsatz. gut. Konzentration. Jo, jetzt habe ich eh keine Muni mehr gehabt. Na gut. Ich hab noch so verwünscht. Ich bin auch in der Killcam vorgekommen, bin aber nicht gestorben. Sehr gut und sehr cheap, one pound each. Ah, nö, nö, okay, nächster. Hauptquartier Shoothouse, nee. Mir nicht so gefällt. Chili. Ja, jo. Und wir warten. Obwohl, nein, wirklich, Shoothouse habe ich keinen Bock. Obwohl, zwar, da könnte ich auch da, die Kills machen, die ich bräuchte mit MP7, dass ich könnte die Skins freischalten. Es könnte da noch funktionieren. Hauptquartier. Lass mir rennen. Erobert und verteidigt jedes Hauptquartier, sobald es online ist. Nein. Verfickte Scheiße. Den Bereich. Es geht immer zu lang mit dem Abstützen. Hey! Hauptquartier umkämpft. Du Pisser, klau mir nicht meine Kills! Wir nehmen das Hauptquartier ein. Feind im Zentrum. Wieso treffe ich den nicht? Oh, come on, das wäre gerade noch ein Distanzabschuss gewesen. Feind am Schrottplatz. Ach, verdammt. Feind auf dem Hof. Wechsle das Magazin. Ja, fertig da. Hauptquartier ist operativ. Feind. Feindliche Vorräte nähern sich. Feind im Zentrum. Hauptquartier verloren. Verbündete Helikopter unterstützen. Verlieren an Boden. Strengt euch mehr an. Feindliche Vorräte nähern sich. Achtung! Verbündeter Präzisionstrupp schlagen ab. Verbündete Drohne ist in der Luft. Radar Okay, die Feinde müssten hinter uns sein, ja. Hauptquartier sicher. Okay, macht euch abwaffenbereit. Neue Position beim Zentrum. Nähern sich. Hauptquartier ist operativ. Geschütz einsatzbereit. Nehme, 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 nehme. Gute Waffen. Das Hauptquartier gehört uns. Bei meiner Position. Drohne erreicht Einsatzgebiet. Scheiße. Konterdrohne online. Ah ja, ich kann ja nicht einsteigen, stimmt. Ah, fuck. Achtung, Drohnentreibstoff wird knapp. Basis zum Nachtanken. Feind im Zentrum. Shit. Wechsel Magazin. Ja, wenn ich dann irgendwann wieder mal mit sechs Leuten spiele oder so, kommen dann die Dings da, wie heisst's, bei dem 3 gegen 3. Wenn ich ihnen dort dann sage, du, ich brauche dann da noch so und so viel aufgestützte Kills. Ja. Feindliche Drohne über uns. Los, ab zum neuen Hauptquartier. Das ist doch nicht mein Ernst. Immer bin ich vorsichtig am Laufen, am Warten. Dann will ich mal kurz losrennen. Genau dann kommen's. Genau dann. Verbündeter Notfallabwurf im Anflug. Es ist. Es ist. Unterwegs. Hauptquartier ist operativ. Hauptquartier wird gesichert. Eins. Hihi. Hauptquartier umkämpft. Drohne ist in der Luft. Verstanden. Immer nur mit Drohne kommen wir über. Gemein. Containern. Sie nehmen das Hauptquartier ein. Verbündeter Helikopter. Hauptquartier umkämpft. Feindliche Vorräte nähern sich. Feindlicher Marschflugkörper. Oh, Glück gehabt. Ja, immer es ist. Feindliches Geschütz aktiv. Hauptquartier umkämpft. Feinde in der Nähe. Feind an den Frachtcontainern. Verbündete Vorräte unterwegs. Okay, lasst euch abmachen. Feindliches persönliches Radar in der Luft. Es Schildgeschütz einsatzbereit. Nein. Gemein. Unterstützung nähert sich. Auf dem Schlachtfeld. Autsch. Oh, wow. Blöd. Hauptquartier aktiv. Feind auf dem Hof. Okay, schlechte Idee gewesen. So. Verbündeter Clusterschlag nähert sich. Oder? Marschflugkörper im Anflug. Schildgeschütz einsatzbereit. Feindliche Drohne ist auf. Clusterschlag ist bereit. Blöd. Feind auf dem Hof. Oh. Jawohl. Feind im Zentrum. Hauptquartier in 10. Macht euch bereit. Feindliche Vorräte. Autsch. Verbündete Vorräte unterwegs. Los, ab zum neuen Hauptquartier. Ah, Ficke. Oh. Feindlicher Clusterschlag im Anflug. In Deckung. An den Frachtcontainern. Feindliches persönliches Radar in der Luft. Es verfolgt jemand. Feind im Zentrum. Feind hat das Hauptquartier erobert. Feind am Gas. What the fuck ist mit dem gerade los gewesen? Neues Hauptquartier eingerichtet. Nee. Verdammt. Ey, what the fuck? Ja. Wem für den Arsch? Weniger als eine Minute. Das Land läuft uns davon. Feindlicher Präzisionsluftschlag. In Deckung. Feind am Vorplatz. Da reinschauen. Nö, das gehört schon uns. Abwurf im Anflug. Bewegung. So. Vorräte Feind an der nähern sich. Barackenstadt. Hauptquartier umkämpft. Wir haben unser Hauptquartier erobert. Feindliches Hauptquartier wird abgeführt. Verbündeter Clusterschlag nähert sich. Position gesichert. Feind an den Frachtcontainern. Nächstes Hauptquartier in Sicht. Macht euch bereit. Verbündeter Wilson im Einsatz. Starte Suche. Feindliches Schildgeschütz auf dem Sprung. Los, auf zum neuen Hauptquartier. Scheiße, den habe ich genau noch gesehen. Verdammt. Sorry, ich kann das mit dem Camp einfach nicht. Das ist einfach nicht meins. Feindliche Konterdrohne online. Feind an den Ich Frachtcontainern. muss nochmal. Egal, komm. Nein, ich hab keine Geduld. Hauptquartier aktiv. Als ob! Ey, wie viel Schuss muss ich denn reindrücken, Mann? Und die da kurz bremmt und ich bin tot. Alter. So ein Witz, Mann. Aber wir nehmen das nicht einfach hin. Schau dir das Lack an, Mann! Ja, ich brauche jetzt wieder Shipment, weil ich muss meine Shotgun aufleveln. Ja, und was kommt? Hallo? Mach schon, tu was. Tu es. Nö. Nope. Düp, düp, dü, düp, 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 dü, düp, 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 dü, düp, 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 dü, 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 düp, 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 dü, düp, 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 dü, düp, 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 dü. Ja, nicht Rust, sondern Shipment will ich. Ja. Und Ziggy anzünden, oder? Ja, sorry, ich mag so kleine, übersichtliche Maps einfach. Abschuss bestätigt. Keine Gefangenen. Ja, was? Wie? Setze Rauchgranate ein. Alter. Ich habe ja gar keine Ersatzwaffe. Feindliche Drohne benutzt. Kein Muni mehr. Okay, ja. Ja, und jetzt geht mir ja noch das Schild. Meine Fresse. Wieso muss ich gerade alles bringen? Nein! Oh, ich hasse es! Genau darum will ich endlich das hure Trommelmagazin. Was soll das, das erst auf Level 44 geben, Mann? Ich habe 8 Schuss im Magazin. Logisch habe ich so gut wie nie Schuss, Mann. Wir sind im selben Team. Nicht gut. Nicht gut. Gar nicht gut gewesen. Beschissen gewesen. Welchem Level ist sie jetzt? 38 oder was? Ja, voll. Verdammt. Ja, du. Nein. Ja, komm, scheiße. Obwohl, weißt du was, komm, gehen wir raus. Jetzt muss ich da eh schnell schauen, wie viel habe ich jetzt. Nein, nicht da, da schon. 4, okay. Aus der Hüfte habe ich alle, da muss ich keine mehr machen, sehr gut. Da muss ich jeweils noch 6 freischalten. Das ist verdammt nervig, Mann. Aber ich will halt das da. Darum muss ich die alle noch machen. Immerhin 10 haben wir schon von 50. Scheiße, Mann. Was hat's da Neues gegeben? Ah, die da. Ach so, cool. Ist die gut? I don't know. Machen wir unsere Klasse damit. Anstatt Sniper, die benutze ich eh nicht im Moment. Tjo. Ausprobieren. Ah, warte. Da noch schnell reinschauen. Ups. Mit Verwendung aller Waffenbausatz. Okay, also das will ich bald haben. Erreichen Sie Doppelabschuss. Easy, easy. Kurz nach dem Nachladen. Ja, ich komme ja meistens nicht zum Nachladen. Auf kurze Distanz. Ah, das ist ja gemein. Das ist einfach. Und mit Kopfschüssen, das ist nicht so einfach. Schaltet sie Feinde aus. Ich habe noch nicht mal 400 mit der gekillt. Okay. Tja. Aha. Ist Schon drin, Overkill, okay. Können wir die wieder mal ein bisschen benutzen? Und dann machen wir noch. Ja. So. Auch cool. Dann machen wir mal den da. Das passt schon. Talismani. So. Gut. Okay. Suchen wir nochmal Shipment. Obwohl eigentlich sollte ich mir ja noch einen Bogen machen. Dann machen wir doch den gerade nochmal. Ah nein, ich will wirklich auf Shipment, sorry. Ja. Und da noch kurz zurückschieben. Oh, ups. Hoppla. So. Und nochmal probieren. Come on. Timer läuft. Ach, Ficke. Mach's Nille. Ja, endlich. Und immer nur Abschuss bestätigt da. Wieso nicht mal Stellung oder so? Where is my weed? Where is my weed? My weed, my weed. I love my good weed. Alter, wie das aufgeht. Sehr schön, sehr, sehr schön. Ja. Aber jetzt muss ich da schon auswählen. Ah nein, nicht das. Die da. A bag of weed, a bag of weed, everything is better with a bag of weed. Und ich bin schon tot. Ja. Oh, come on! Es ist, habe ich bekommen. Ey, nein. Geh weg! Habt ihr das gesehen? Alter, sorry, aber das ist jetzt echt nicht möglich gewesen. Von 1 Meter Distanz und er steht genau in meinem Fadenkreuz. Ich schiesse und es juckt dann nicht. Es kratzt dann nicht mal an. Jetzt habe ich daneben geschossen. Jetzt habe ich daneben geschossen und es hat ihn getroffen, Alter. Ja, natürlich. So, fertig. Scheiß auf Waffe aufleveln. Überhaupt, wisst ihr was? Scheiß komplett drauf. So. Ich rauche jetzt zuerst mal Bon und dann machen wir weiter. Ja, soll der Token halt ablaufen. Ich komme schon irgendwann wieder rein über. So. Jojo. Ist halt schon Müll, das hure COD, ja. Ich hasse Montag. So, gut. Und da gehen wir mal rüber. So. Könnt ihr euch das mal schnell ein bisschen anschauen, bis ich da die Bombe aufgefüllt habe. Ja, aber den hole ich mir glaube ich nicht. Halte ich für leichte Geldverschwendung. Obwohl, schauen wir uns mal den Vollstrecker-Move an. Einfach mit so einer Kühle, Alter. Okay, das ist schon geil. Warum leuchtet das so komisch? Chillig, chillig. Heavy Hitter. So. Hajo! Wada! Hajo! Was haben wir da? Okay. Ja, da gibt's auch noch eine. Okay. Cool. Oh. Sorry, Leute. Das bringt Bong so mit sich. Und jetzt haben wir da den Kopfhörer rausnehmen. So, gut. Dann. Ach, das ist so scheiße mit so wenig Schuss, Mann. Scheiß auf die Reichweite. Ich lege gerade mehr Wert auf Präzision. So, das gibt mehr Präzision. Der da. Machen wir das so. Haben wir die normale Munition drin. Spielt eh ja keine Rolle. So, okay. Ah, was? Das noch. Ach so. Entschuldigung, dass ich jetzt vorher gerade so ausgerastet bin und mir jetzt wieder alles neu suchen, weil Alter, er wird die ganze Zeit weggemacht und wenn ich dann mal einen will ficken, dann bekomme ich einen SS dafür. Alter, come on. Und vor allem die Scheiße dort, die wir eben gesehen haben, Mann, ey. Ich schiesse von 1 Meter Abstand auf einen, der perfekt in meinem Fadenkreuz steht. Sehen, treffen nicht. Seht ihr nicht ein. Dort steht einfach AVP auf dem Container. Alien vs. Predator. Und ich komme natürlich im Laufen zu den. Ja. Immerhin ist sie jetzt ein bisschen präziser. Autsch. Ja, was? Wenn ich wieder weg. Au. Au. Von denen gibt es zwei, die nicht so viel sind. Verrecken, Mann. Ja, natürlich, Alter. Assist. Alter, Assist. Ey, und wer hat mir jetzt meinen scheiß Kill geklaut? Keine Sau rum, wo man könnte Kill geklaut haben, aber Assist. Mission erfüllt. Bestnote. Ausrasten ist Chance. Verdammte Scheiße. Ja, fick dich, du Dreckswaffe, Mann. Wie viel muss ich jetzt noch? Jetzt habe ich wieder nicht drauf geachtet. Nein, nein. Alter, lass mich schauen. 41, noch 3 Level. Gut. Dann können wir endlich wieder mit einer normalen Waffe spielen. Ey, es ist doch so zum Kotzen, Mann. Ich kann es nicht mal geniessen auf meiner Lieblingsmap, Alter. Also. Weißt du was, kommt drauf geschissen. Es kommt eh nicht besser. Also. Ja. Wisst ihr was? Ich schmoke jetzt erstmal noch ein bisschen. So. Dann haben wir da wieder die da. Team Deathmatch. Der Feind nähert sich. Laden und entsichern. Ah. Wir sind in Führung. Okay, Glück gehabt. Tschau. Es ist. Ey. Nein. Ja. Oh. Scheiße. Verbündete Konterdrohne aktiv. Scheiße. Feindliche Drohne über uns. Feindliche Vorräte nähern sich. Oh, Ficke. Jetzt laufe ich auch da vorne durch. Auf Station zur Überwachung. Oh. Wow. Wie sie das mal gehört, der Heli will ich nicht mal holen. Scheiße. Nein! Ah, das ist jetzt aber ja blöd gewesen. Konterdrohne online. Aua. Einsatzbereit. Verbündeter Clusterschlag nähert Das Schildgeschütz muss ich mal noch rausnehmen. Das ist ja verdammt dämlich. Ich habe ja gemeint, das sei ein normales Geschütz, aber nö. Ja, ups. Das habe ich nicht wollen. Damn it. Verbündetes Geschütz online. Nein! Nein! Oh. Tam, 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 tam. Hallo? Ein Schwein hier. Zerschmettern sie. Weiter so. Alter. Craig. Verdammt. What the fuck? Und genau noch da 20 Abschüsse. Geil, geil bin ich. Ah nein, das war nicht der Beste gewesen. Nein, 22. Okay. Also bei uns im Tipp wieder andere haben jetzt nicht mehr. 28. Ja. Seht ihr, das liegt an den Assists. Wenn die normal gezählt hätten, wären es 24 Kills gewesen. Eins aufsteigen, oder? Honk. Nö. Na, so wie Shoothouse kackt mir wirklich an. Die Map mag ich nicht. Honk, if you're a honk. Muss ich da mal Dings einstellen. So. Ein bisschen lüften muss sein, aber es wird langsam kühl. Also muss ich mein Heizöl ein bisschen einstellen. Obwohl, ich könnte auch eigentlich einfach mal ein T-Shirt anziehen. Dummheit, Mann. Ja, das ist zu... Moment. So, bin ich wieder da. Oh, haben wir da gerade drei vom gleichen Clan drin. Der eine heisst einfach Pendejo. Ja gut, 5 Minuten lang läuft der Token noch. Vielleicht bringen wir es doch noch an. Zum Glück bin ich jetzt am Smoken und habe mich wieder ein bisschen beruhigt. Ey. Team Deathmatch. Dann kommen sie. Angriff! Was immerhin habe ich den Starter gemacht, geil. Na verdammt. Aber ich glaube, jetzt habe ich es dreimal mal freigeschaltet. Hinter dir! Alter, du Penner! Nein! Okay, gut. Scheiße. Starten mit der Knolle. Ja. Ah, nein. Ah. Oh, wow, wow. Ah, jetzt steht noch einer. So, ne? Scheiße. Ja. Wie schwach ist die Shotgun? Oh, au. Hey, meine Fresse, Mann! Feind am Gabelstapler. Alter! Hey, meine Fresse, Mann! Ich hab Präzisionsluftschlag. Deckung! Feindliche Vorräte nähern sich. Ja, wir haben da auch die ganze Zeit. Morgen läuft es anders. Alter, Alter, Wusa, Wusa. Wusa, Jay, Wusa. Ja gut, jetzt haben wir das verfickte hure Drecksnotentrommelvisier da. Visier mit Trommelmagazin. Jetzt können wir noch kurz ausrüsten. Hey. Wo ist es jetzt? Meine Fresse, Alter. Ach, was du da raus? So. Und zwar Dings mal genau anschauen. Da. Ja. Und mit der einen. Ich glaube, der nervt am meisten. So. Machen wir noch überall den an. So. So. Gut. Soll es da auch noch eins geben? Ja, da, Laser. Mhm. Ah, ja. Gut, da haben wir wieder den Aufsatz drauf da, sehr gut. Okay, und jetzt probieren wir mal, ob wir es jetzt mal schaffen, da nochmal zu spielen. Also jetzt müssen wir zuerst gleich nochmal die Shotgun nehmen, weil jetzt muss ich sie ausprobieren mit dem Trommelmagazin. Ah, cool. Direct Shipment. Dankeschön. Easy, easy. Wir können sie eben auch easy stärker machen, wenn wir eben da. Ja, zwar so viel stärker ist das auch nicht. Aber wenn man eben da das andere Magazin nimmt und was ich jetzt in der Hand habe, Vollmantelgeschoss. Abschuss bestätigt. Waffe bereit machen. Keine Gnade. Ist das böse. Oh, nein. Haben Sie gesehen, wie das Ding dort rumgehüpft ist? Oh ja. Aua. Aua. Come on. Wir haben die Kontrolle. Macht sie fertig. Abschuss bestätigt. Einsatz bereit. Abschuss bestätigt. Bereit. Aua. Verdammt. Abschuss bestätigt. Sehr gut. Feindlicher Aua. Oh, ups, das hätte ich können sehen. Also habe ich auch aber gespart. Aua. Böse. Geschütz einsatzbereit. Bestätigt. Scheiße. Feindliche Konterdrohne. Nein. Achtung. Weniger cool. Abschuss bestätigt. Wenigstens noch eine verwitscht. Au. Falsche Seite gegangen. Feindliche persönliche Radar. Nein. Verfolgt jemand. Abschuss bestätigt. Ah. Ja, was? Gemein. Abschuss bestätigt. Yes. Erwischt. Oh, Scheiße. Abschuss bestätigt. Abschuss bestätigt. Verdammt. Oh, was hinter mir? Gemein. Okay. Aber was? Oh, Wechsel. Abschuss bestätigt. Abschuss bestätigt. Feindlicher Schildgeschütz einsatzbereit. Aua. Ah, verdammt. So. Gut. Aber was, da ist nochmal einer gewesen. Ups. Ja, 39 Kills habe ich gemacht, sind die meisten. Geil. Schön. Seht ihr, jetzt ist sie besser. Haltet den Namen, Mann. Oh, Digga. Auf der Tastatur eingepennt oder was? Okay. Easy. Oh, nein, nicht Shoothouse. Schon wieder so ein UCD irgendwas. Was ist los mit diesen Siechen, ey? Nochmal ein UCD? Alter, Leute. Verstehe nicht diese Leute, verstehe nicht. Okay, was nehmen wir jetzt da? Ja, nehmen wir die. Muss wieder mal ein Visier drauf tun. Ist doch nicht so der Hit. Stellung! Erobert und verteidigt die Stellung. Wenn sie verlegt werden. Ja, was? Also, nicht, dass ich gekillt worden bin, ja was, sondern dass ich den anderen noch verwünscht habe, ja was. Oh. Okay, da kommt einer zu rennen. Ja. Ach, Fick. Oh nein. Ah. Aua. Where? Los, auf zur nächsten. Clusterschlag ist bereit zum Start. Oh. Noch wenig Munition in der Television. Feindliche Vorräte nähern sich. Der Feind nimmt die Stellung. Ups. Scheiße. Bereithalten für Wechsel. Position gesichert. Erwischt. Die Stellung ist sicher. Okay, ab zur Stellung. Schildgeschütz Oh. einfach. Nein! Der Feind hat die Stellung erobert. Verdammt. Okay, wo könnte ich? Ich könnte mich da oben verstecken. So. Wilson bereit. Wilson bereit. Stellung umkämpft. Loader 2-0. Übergebe Wilson Kontrolle. Bereitschaft für Wechsel. Stellung eingenommen. Feind hat die Stellung erobert. Wilson zerstört. Verdammt. Ich bin so scheiße mit dem Ding. Stellung ist sicher. Feind hat die Stellung erobert. Unterstützung für dieses Ziel. Hier ist Loader 2-0. Alles klar. Ziel ausgeschaltet. Werfe eine Granate. Stellen wir doch mal drauf. Nächste Stellung. Na los. Wir haben die Stellung. Ah, ups. So. Stellung verloren. Immerhin. Nein! Wir haben die Stellung eingenommen. Stellung verloren. Feind an den Postcontainer. Drohne ist in der Luft. Radarsuche ist gestartet. Stellung, na los! Wir haben das Schildgeschütz ausgeschaltet. Der Feind hat die Stellung erobert. Hab dich. Hab dich. Hab mich. Stellung verloren. Ey, ist das dein Ernst? Dude. Da. Fertig da. 10 Sekunden. Macht euch bereit. Feindbeschuss. Nächste Stellung. Na los! Schildgeschütz einsatzbereit. Verbündeter Tja, shit. Verbündete unterwegs. Der Feind hat die Stellung. Na, come on. Genug die Kills. Oh fuck. Gewichst hat. Nächste Stellung. Na los. Ziel ausgeschaltet. Wir haben die Stellung eingenommen. Scheiße. Oh, au, au, heiß. Verdammt. Scheiße. Bereithalten für Wechsel. Stellung umkämpft. Nächste Stellung. Na los. Weniger als eine Minute. Ja, danke schön. So, hat mich noch gekillt. Aua. Scheißteil. Unterlasse RS, bin direkt wieder da gestorben. Ist jetzt aber gut. Alter. Hi. So. Konzentrationsmodus voll aktiviert gsi. Das kommt als nächstes. Und wir warten, was kommt nächste? Nur nicht Shoothouse. Entweder nochmal Rust oder dann Shipment, aber nicht Shoothouse. Nicht Shoothouse, nicht Shoothouse. Jede Power aktiviert, nicht Shoothouse, nicht Shoothouse, nicht Shoothouse, nicht Shoothouse. Keine Schutthausi, keine Schutthausi, keine Schutthausi, nicht, nicht, nicht Schutthausi, nicht, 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 nicht. Ach, verdammte Scheiße. Okay, einen Moment. Je, wieder um Reise, Fragezeichen, Lach, Lach. So. Und ich mache gerade, ich bin am COD streamen. Haha. Aha. Okay. Gut. Ach, keine Schutausi Pausi, keine Schutausi Pausi. Oh, Shipment. Tja, die Kollegin hat Code gelesen zuerst, anstatt COD. Ja, weißt du was? Der Feind hat die Stellung erobert. Stellung. Erobert und Nein. Okay. Machen wir da wieder hier. Alter. Handy am Dauer vibrieren, gell? Was ist los? Ja, eben. Au! Unser das. Unser das. Schnell! Hey. Ah, was? Ist eben doch ein Gegner gewesen von meiner Fresse gehört. Aua. Und hinter meiner Fresse gehört. Ja, was? So. Doof. Oh, was? Hm. Okay. Oh, ja, scheiße, come on. Sehr schön. Aber ja, aber ich warte. Oh. Ja, jetzt will mein Bildschirm ausschalten, Mann. Alter, wie hat der? Immerhin Königsberg. Oh, die kommen ja von überall. Verdammt, ich sollte nicht immer auf mein Handy schauen. Ah, komm. Aua. Ja, natürlich! Hey, zwei Hits, Mann. Zwei Hits. So einer kleinen Distanz. Alter. Immerhin, den habe ich erwischt. Oh, gut. Meine hat mich nicht verwischt. Oh, Mann. Verbündete Vorräte unterwegs. Flugkörper im Anflug. Verbündete Konterdrohne. Scheissdreck. Alter! Verbündete Vorräte. Alter! Ah, langsam geht's, langsam geht's. Ja. Und das spawnt natürlich ein Gegner hinter mir. Kann jetzt nicht so schreiben, muss gamen. So kann der schneller schiessen. Laufen wir halt noch. Ups. Hi guys. Okay, jetzt nehme ich wieder ein bisschen die MP7. Trainiere ich mich wieder ein bisschen auf die. Ja, easy, dann halt Shoothouse. Da haben wir noch. Bild bekommen auf Snapchat. Oh, sorry, ich mach grad. Wir nehmen Charlie ein. Charlie gehört uns. Wir sind bei Bravo. Feind bei Bravo. Los! Wir sind bei Alpha. Gebt unter... Wir haben Charlie verloren. Alpha gesichert. Ihr werdet bei Bravo gebraucht. Wir haben Bravo verloren. Präzisionsvogelschlag. Deckung! Oh, sorry, ich bin da jetzt mal C wird gesichert. am Sachen beantworten. Wir verlieren Alpha. Charlie gesichert. Der Feind hat Alpha. Blendgranate geworfen. Ah, okay. Oh, okay. Das habe ich nicht gewusst. So, okay, und jetzt bevor... warte mal. Ja gut, jetzt aber. Jetzt können wir da endlich weitermachen. Ich bin nicht auf Stumm, gell? Gut, so. Ist mir erst gerade jetzt eingefallen, mal nachprüfen. Machen wir diesen da. Okay, wir nicht wieder raus. Erobert und verteidigt die Stellung. Erste Stellung identifiziert. Vorrücken zum Sichern. Ich werde beschossen! Einer weniger! Wüt, wüt. Feindliche Drohne. Ziel einnehmen. Schießgeschütz einsatzbereit. Magazinwechsel! Stellung ist sicher. Wir haben jedoch. Nein. Juhu, das ist scheiße gelaufen jetzt. Okay, gehen wir doch da rauf. Stellung umkämpft. Stellung umkämpft. Stellung umkämpft. Stellung verloren. Feind hat die Stellung übernommen. Nächste Stellung, na los. Verbündete Vorräte unterwegs. Schießgeschütz einsatzbereit. Oh. Aua. Shit. Verbündete verbesserte Drohne über uns. Immer die Deutschen. Stellung umkämpft. Stellung umkämpft. Wir haben die Stellung eingenommen. Meine Stellung. Feindliche Drohne. Oh, gemein. Stellung verloren. Seine Stellung. Macht euch bereit, wir wechseln gleich. Ah, Los, auf zum Ficke. Cool. Weniger cool. Verloren. Du hast die Führung verloren, Soldat. Stellung umkämpft. Macht euch bereit, wir wechseln gleich. Hey, gleiche Seite! Feind an den Frachtcontainer. Okay, die Stellung wird verlegt. Feindliche Stellung erobert. Magazinwechsel! Okay. Feind am Rucksack. Yes. Stellung umkämpft. Werfe eine Granate! Stellung umkämpft. Oh. Nein. Verbündete Vorräte unterwegs. Die Hälfte geschafft. Macht euch bereit, wir wechseln gleich. Wie jetzt? Okay, die Stellung wird verlegt. Verbündete Drohne in der Luft. Starte über. Feind hat die Stellung erobert. Scheiße. Okay, da ist ja keiner. Au, come on. Stellung umkämpft. Stellung ist sicher. Feindlicher VTOL im Einsatzgebiet. Feind hat die Stellung übernommen. Stellung wird verdeckt. Position gesichert. Feind hat die Stellung übernommen. Feindliche Vorräte nähern sich. Ah. Pisser. Feindliche Vorräte nähern sich. Alter! Schon wieder? Warum stirbt der nicht, wenn ich auf ihn schiesse, Mann? Feind an der Barackenplatte. Feind hat die Stellung übernommen. Ja, wieso? Feindliche Drohne über uns. Hat's mir noch Controller abgestellt? Alter! Ah. Du Hurensohn, du Verdammter. Die Stellung übernommen. Das Ziel ist verloren. Wir sind es nicht. Kotzen, echt zum Kotzen. Was kommt? Ich warte. Hallo. Immer die UCD, Alter. Irgendwie jeder Lobby hat so ein UCD. Ah, voll am Pissen draussen. Grusiges Wetter. Grusig, sag ich, grusig. Grusig, ja, grusig. Ja, ich weiß jetzt immer noch nicht, was kommt, und ich will's gern wissen, weil ich will wissen, ob ich muss raus... Nein, ist okay. Okay, ich schau schnell, wer online ist, ja? Okay, hab grad niemand gesehen, so. Gesichert. Bravo gehört uns. Wir nehmen Alpha ein. Alter. Schluss mit dem, was warum stirbt der noch? Feind an den Frachtcontainern. Das Team bei Bravo unterstützt. Verbündete Drohne online. Ah, Digga, ich bin am Zocken, Bro. Ich lüte nachher zurück. Wir verlieren B. Ja, das hat der andere dort wollen. Charlie wird gesichert. Wir haben B verloren. Oh, hi. Wir nehmen Alpha ein. Bereithalten. Feindliche Drohne über uns. Hi. Oh, jetzt spinnt meine Internetqualität noch um. Ja, falls der Stream abbricht, tut's mir leid, wünsche ich euch noch einen schönen zusammen. B wird gesichert. Und falls nicht, scheißegal, dann geht's einfach weiter. Bravo gesichert. Jetzt komm mal. Alter, ich bring den UCD nicht tot! Warum? Jetzt lass mich den doch mal umbringen! Er lebt immer noch, er lebt immer noch, ich glaub's doch nicht, Alter! Feindlicher Recon-Jet im Einsatzgebiet. Das ist meine Stirn gewesen, übrigens. Bye, motherfucker, have a great time. Alter, er steht immer noch dort! Es juckt ihn einfach nicht! Und er stirbt weiter nicht. Und er weiß, dass ich komme. Endlich! Endlich, du Hurensohn! Endlich! Feindliches Kampfflugzeug im Anflug. Boah, wie ich die UCDs hasse, Mann. Oh. Oh! Ist das wieder so ein UCD gewesen, ne? Kopf dort oben. Alter. Ich will unter die Waffe. Und hier. Feind am Container. Feindlicher Marschflugkörper im Anflug. Fick dich. Ey, ihr Missgeburte Fickfrisch. Ja, eine weniger. Und nein, der habe ich nicht verwünscht. Jetzt aber. So. Und ich habe kommentiert den Kommentar. Da bewegt sich was. Sorry. Ich muss noch auf YouTube schauen wegen Kommentaren. Ich finde das Video gerade nicht. Ah, jetzt zeigt es mir selber. So ein Scheissdreck. So, also. Der Dragus schreibt, was geht? Und der Nico Krei hat auch mal noch geschrieben, hallo. Und Dragus hat noch geschrieben, Fickfrisch, der habe ich noch nie gehört. Ja, Bro, ja. Du weißt, wenn ich hässig werde, kommen die komischsten, schrägsten und No-Sense-Beleidigungen überhaupt. Verlieren Charlie. Oh, verekelte Drecksau. Ey, Fotze. Ey. Fotze. Der ist gut gewesen. Dankeschön, Dankeschön. Okay. So. Wichser! Oh, okay, wechseln wir wieder. So. Dann nur mal müssen klar machen, so dort oben läuft es im Fall nicht, ja. Da ist ein Green Jay rum, der eins auf Fick Jay macht und der kommt und fickt. Jawohl. Der fickt. Oh nein, Missgeburt! Oh. Let's get down. Der Marschflugkörper gestartet. Hält zwei Ziele. Das Team bleibt B unterstützen. So, okay. Wir verlieren Bravo. Sichern diese Blöd. Position. Bravo wird gesichert. Bravo verantwortlich. Ja. Und wieder hockt's dort oben, das glaub ich doch nicht. Hör auf rumkämpfen. Verbündeter Clusterschlag. Nochmal einen, ja. Gut. Okay, ich camp jetzt da. Das ist niemand mehr anlegen. Alpha ein. Haben zwei Ziele. Alpha gesichert. Wieder so ein UCD. Weiter so. Charlie wird gesichert. Wir haben zwei. Wir verlieren Bravo. Wir verlieren Alpha. Wir haben Bravo verloren. Wir nehmen Charlie ein. Bereithalten. Ja. Ja, jetzt haben wir halt nicht mehr wirklich Kills gemacht, aber du, das ist die ganze Zeit da oben. Wirklich, ey. Schlimm, Mann, schlimm. Ja, du. Ja. Ja, Rustabschuss bestätigt. So. Okay, dann schauen wir jetzt mal da rein und da unten und da und da und da und das sind die Distanz, ja, da bin ich jetzt auf 20. Muss ich noch 30 machen und da bin ich auf 15. Da muss ich noch wie viel? Ah, da braucht es auch 50, das ist... Shit. Passt schon, passt schon. Jetzt muss ich da mal das Heizöffeli ausschalten, das wird irgendwie ein bisschen unangenehm gerade. Habe ich irgendwie ein bisschen Kopfweh so. Licht sollte ich nachher mal machen. Und Bongsmoker sollte ich mal noch. Nee. Wo ist mein Feu? Yeah! Oh, okay. Lose geht's, lose geht's, lose geht's. Wir liegen in Führung. Genau da. Ich hasse dich. Ja, über mir. Ja. Gib mir Munition für die Television. Oh nein, nicht schuttere mir. Okay. Feindliches persönliches Radar online. Au. Oh man. Come on. Jetzt habe ich noch so ein UCD im Team, Alter. Verbündeter Clusterschlag nähert sich. Scheiße. Dankeschön. Verbündeter Clusterschlag. Abschuss bestätigt. Haben es fast geschafft. Keine Feindliches persönliches Radar online. Verbündeter Clusterschlag nähert sich. Drauf. Hab nicht drauf geschossen. Oh, da hat einer hinter mir geschossen, vor mir, vor mir. Tudum, tudu, tudum, tudum, tudu. Abschuss bestätigt. Nein. Schildgeschütz einsatzbereit. Feind am Container. Verbündete Vorräte. Ups. Persönliches Radar Ist der gsi? Ah, hat der Sniper. Abschuss bestätigt. Verbündetes Schildgeschütz eingesetzt. Abschuss bestätigt. Ach, Scheiße. Nicht nachlassen. Abschuss bestätigt. Abschuss bestätigt. Verbündeter Clusterschlag nähert sich. Feindliches persönliches Radar online. Einsatzbereit. Ja, fuck. Okay. Schauen wir mal, wo wir den wollen rühren. Rühren wir mal da hinten. Oh, fuck. Da war ja wie. Der Marschflugkörper gestartet. Es reicht, Leute. Verdammt. Ja, schlechte Leistung heute. Oh, fuck. Ah. Nichts Neues, gell? Okay. Ah. Das ist aber gut mit der Rust. Gibt's noch mal eine Runde Shipment? Shipment habe ich gesagt. wieder so ein hure UCD. Profil anschauen geht nicht und zum Rausrühren melden kann man auch nicht. Was sind denn das? Sind das irgendwie Admins oder was ist das? Jetzt hat ja wirklich jede Runde mindestens ein. Abschüsse bestätigt. Feinde verfolgen und zerstören. Feindliche Drohne übernommen. Nicht verdammt. Verbündeter Wilson im Einsatz. Oh, doof. Schöne da oben, ja. Abschuss bestätigt. Aber Einsatzbereit. Oh, Stefan online. Lade die Party, dann gibt's nachher wahrscheinlich einen Borderlands Stream. Ah. Abschuss bestätigt. Afrika oder was? Afrika. Feind am Container. Oh, Uschi. Oh, Ficke. Feind beim Turm. Das habe ich zu spät bemerkt. Ja. Verbündete Vorräte. Ach, come on. Fast geschafft. Kämpft weiter. Meins, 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 meins. Geil. Geil, geil, geil. Au, blöd. Okay, andere Platz fürs Geschütz suchen. Feindliche Vorräte nähern. Wir haben die Kontrolle. Jetzt. Nein. Verbündete Geschütze Du Wichser! Mann, dann hab ich mal ein Geschütz und direkt wird's kaputt fallen. Die Hanner dort oben wieder. Oh. verlieren an Boden. Kämpft härter. Was war das denn? Feindlicher Marschflugkörper. Ja. Okay. Ja, das ist jetzt doof. Ja, was? Und der spawnt direkt da. Ja. Na, du. Alter, wir sind das zweite Deck gestanden und er spawnt direkt hinter uns an. Ey. Meine Fresse, Mann. Also das müssen sie echt irgendwie in den Griff bekommen. Sali. Hallo. Sorry auch gestern. Alles gut, alles gut. Ich hab's gesehen, als ich auf bin, am 1 am Morgen. Nein, ich so, nein, wirklich. Ich so, nein, jetzt ehrlich. Ich so, Wichser. Fickt euch, fickt euch. Ah, das wäre geil gewesen für dich gestern, ehrlich. Ja, voll, voll. Ja, du, egal. Ja, was? Alter, weißt du, ich schaff das nie und der muss nur kurz hinten anlaufen und direkt. Oh, ich kann das ja. Ich kann das. Look, das ist genau eins von diesen Dingen, wieso ich Call of Duty schon seit dem Black Ops 2 nicht mehr kann leiden. Ich han damals auch fett gerüstet, zum können durch eine Wand schiessen, weißt? Mhm. Und was passiert mit den anderen? Die Wichsers, oh nein, die eine Wand, nein, nein, das ist nichts. Ich will durch 5 Wände können schiessen. Nein. Und, ey Mann, ich hab nichts mehr dran kapiert. Hey. Ich hab's mir erst grad freigeschaltet, indem ich gehofft habe, wow, cool, eine fette Wand oder 2 dünne, kann man durchdringen, oder? Das steht sogar so in der Description von dem Upgrade. Mhm. Und ich bin, weiss nicht wie oft, dem nachgegangen. Wie hat er mich jetzt gekillt? Von dort, wo er ist, weil er mich gekillt hat. Ey, Scheiße, das sind 5 grosse, fette Wände. Wie macht das? Wie macht's das? Bro, du, ehrlich gesagt, du pläuderst gerade ein bisschen. Egal, okay, jetzt darfst du weitermachen. Ja, voll. Ja, dass du Konzentration brauchst, klar. Voll, voll. Du musst ja auch nicht unbedingt zulassen. Doch, das muss ich, Bro. Wenn du bist bei mir auf beiden Seiten von der Ohren und du bist dann alles, was ich höre. Okay. Nein, dann ist blöd, oder? Dann, Voll, dann musst du voll. schon ein bisschen die anderen hören im Game. Ja, jetzt ist gerade Aber fertig. Ich sag das gell? ist amig, wenn ich mich muss konzentrieren. Oh ja, das sowieso. Hoffe ich ja. Oder Ja, eh. ich hab Bock, mich zusammenzuschiessen lassen, nur wegen Ja, dem. eh. Weil sonst kommt von mir für jedes Mal, ja, dann tu das nicht immer nur in deine Headset, mach einfach deinen Fernseher an mit Boxen. Ja, nein, das geht nicht bei mir. Ich bin ja am Streamen, Ich weißt du, sonst weiß. habe ich alles doppelt und das tönt dann verschissen as fuck. Ja, schon. Das stimmt auch. Nö. Weißt du, so, wenn irgendwie ein Echo im Stream ist, das tönt schon nicht so geil. Aber wenn dann den Ton vom Oh, nein. Spiel doppelt hörst, Ey, das Echo, das verstehen wir uns ja voll, weil das Voll. haben wir ja ab und zu schon nur einfach mal so in der Party. Ja, voll. Aber dort ehrlich, was mich angeht, das Echo ist nur rum, wenn wir uns zulassen. Irgendwie, wenn irgendein Instanz das Gefühl hat, eben, wir sind böse, sie wollen uns jetzt zulassen. 100 Pro haben wir nur dort das Echo. Weil sonst komme ich das Echo auch nie Bescheid über. So. Ausser eben, ich hatte dir amigs gesagt, ich höre so wie Leute in ihrem Büro hin und her laufen und sich Fragen stellen, indem wir nur zu zweit in der Party sind. Wie geht das? Und das sind garantiert Leute, die uns einfach zulassen, weil über, ja, nationale Sicherheit vielleicht. Das ist mir okay. Aber Ich will nicht wehe, Shoothouse schau, spielen. wir sind Spastis, oder? Gibst du mir recht? Yeah. Wir sehen die Realität, doch Ich wir bin sind doch keine kein bösen Menschen. Spaß. Ich bin vielleicht ein bisschen ein Idiot, aber ich bin kein Spaß. Nein, nein, nein. Schau, eben, wir sehen die Realität und über alles, was Realität ist, machen wir Späßli. Darum, ich nenne das auch ein Spasti. Es ist nicht ein Spasti, ist jemand, der nichts wert ist. Nein. Nein, ein Spasti ist jemand, der eine körperliche Behinderung hat, Bro. Über die machen wir keinen Witz. Nein, für mich ist das kein Spasti. Ein Spasti ist für mich einer, der nichts weiss und das Gefühl hat, er müsste behinderte Beeinträchtigung spielen. So einer, der unabsichtlich behindert spielt, weil er einfach so behindert ist. So, weißt du, nicht auf behinderte Art, sondern auf "Du bist behindert, du blöder Vollidiot". So auf die Art. Genau, auf die Art okay, wenn du dem Spasti sagen willst. Okay. Voll. Das Aber ist ein sonst, für mich ist ein Spasti eher eben ein Typ, der das Gefühl hat, aber trotzdem nichts weiss. Oder eben ein bisschen in die Art, wie du sagst, aber nicht so extrem, weil ich bin ja auch ein Spasti. Ich mache vieles nicht, obwohl ich weiss, was zu machen wäre. Weißt? Ja, aber weißt, jetzt zurück zu der Verschwörungstheorie. Weißt, Bro, die Spasten übernehmen die Weltherrschaft. Ich meine, in Amerika hat es angefangen. Ja, okay, das stimmt. Der ist extrem, ja. So, Entschuldigung. Yep. Nein, das stimmt, dort hinten ist extrem. Das ist nicht nur ein Spasti, das wäre ein... Scheiße, wir müssen eine neue Bezeichnung finden. Aber ja, du siehst auch, was ich meine mit Spastis. Ja. Aber nicht gerade so im Extremfall halt. Ein Spasti bleibt ein Spasti, oder? Ja, eh. Schau, jetzt aber überhaupt nicht böse gemeint, gell? Hey, wo ist Du mein bist ab und zu bist du auch einer, weil Scheiße, der geile Entertainment, wo du bringst. Hammer. Ja, das ist hure lieb von dir, aber die Runde habe ich im Fall nicht so geiles Entertainment gebracht, Mann. Jetzt bin ich relativ hässig schon lange. Ja, okay, aber du Bin ich erst verstehst, am Beruhigen, auch seit du dort wieder da nehme ich den bist. Begriff Spasti so entgegen, weil Weißt, ich kann nur cool streamen, wenn du da bist, weil das haltet mich immer so ein bisschen down, dann rast ich nicht aus, weißt. Cool, Also nicht cool. so Ja, schnell. ey, da musst du sagen, und das hast du selber zugegeben, gell? Geduld. Dank mir hast du extrem viel. Das ist so. Hat er mich immer wieder Ohne gezwungen, mich. so Sachen zu machen, wo ich schon lange gesagt habe, hey, hören wir auf und so. Und er, nein, komm, jetzt machen wir weiter. Schießt mich an, da wieder aufhören und so. Und dann Schon. irgendwann musst du halt mal sagen, ja, okay, dann halt, mach dir den Gefallen. Und meistens hat er dann eben voll recht gehabt und dann ist es eben nachher fett Ja, geil es hat geworden. Und abgewachsen. voll. Eben, voll. Eben, es ist nicht, weil man gerade ein Problem hat mit dem Thema, dass man das Thema soll sein lassen. Man soll mit anderen Menschen darüber reden und vielleicht tatsächlich eben, wie du gerade gesagt hast, entwickelt sich eine Freude daraus. Ja. Indem wir jetzt vieles wissen und wissen so gesagt, hey, geil, nein, das ist ja falsch, nein, so habe ich mir nicht so gedacht, nein. Voll. Ja, was? Ja, was spawnt er einfach vor meiner Fresse, Mann? Der Wichser. Ja, das ist Weißt du, ich doch schaue gut. in den Raum rein, will mich umdrehen und weglaufen, weil gerade niemand dort ist, spawnt er direkt. Ah, shit. Aber hat er jetzt dich gekillt gerade? Jupp. Scheiße, ja, dann ist scheiße. Au! Wichser! Haben wir jetzt da auch so ein... Nein, da haben wir mal keine von diesen USC oder wie es heisst. Ja, die Ausdrücke ab und zu, ich komme gar nicht nach. Ja, ich Muss eben auch jetzt nicht. Ich weiss nicht, was das sind, aber es hat da hure viele Spieler rum, wo USCD oder USD oder so und dann ganz, ganz viele Zahlen und Buchstaben und so Zeugs. Ah, aber in ihrem Namen steht das. Ja, voll. Ah, eben, Also, ja, es ist ihr Name. Muss nicht speziell sein, voll. Aber ganz, ganz viel, was so heisst. Ja, ist vielleicht einfach die neue Gaming-Crew, die sich macht. Weißt du, so A-Gaming. Maybe. Schau, in der Schweiz, ich kann das jetzt dort sagen, aber alle haben einen bestimmten Vorbegriff auch, wenn sie dann in dieser Crew sind. Ich habe zwei von meinen Online-Freunden, die Gran Turismo spielen, die haben nicht mehr den gleichen Namen, die haben auf einmal gewechselt, die haben immer zu speziellen Vorbeschriftung. Okay. Ich denke jetzt, das ist einfach, weil sie Teil von dieser Crew geworden sind. Oh, fuck, Mann! Nee, ich kann mir jetzt auch nicht sagen, weil, ja. Einen neuen Account haben sie ja nicht gemacht, weil ich bin ja immer noch mit denen befreundet. Aber weißt du, so gut wie in jeder Lobby gibt's einen von denen. Ja, das sowieso. Schau, ey, das E-Gaming eben. Schau, Ah, fuck. Wir zwei, gell? Wir zwei wären Babos. Wären ein Teil davon. Das Problem ist, du weißt schon, dass sogar Kiffen dort als Doping angesehen wird. Tschö. Ja, und darum ist das Problem und wahrscheinlich die Tatsache, dass wir uns immer noch nie irgendwo dorthin gemolden haben. Ja, ich würde auch E-Gaming und professioneller Gamer für euch werden. Weil ja, wir kiffen, wir brauchen das, auch wenn es nicht unbedingt jeden Tag ist, aber egal. Das ist sogar dort dann als Doping angesehen. Weil, und lueg, sie haben es beschrieben, wieso als Doping angesehen, gell? Wegen der Gamewelt. Sie haben gesagt und behauptet, dass eben jemand, der jetzt einfach eins kifft während dem Gamen, er sei viel gelassener und nimmt alles sehr viel ruhiger, auch wenn es ernster ist, entgegen. Aber er tut nicht hyperreagieren oder etwas falsch machen. Er sieht's, nimmt es entgegen und handelt dementsprechend. Aber Stress oder was auch immer tut er nicht. Verstehst du? Hey, what the fuck? Und genau wegen dem ist es, weil wir Kiffers kein Adrenalin. Adrenalin-Kick bekommen. Genau wegen dem wird es als Doping angesehen. Also, Aber ich muss sagen, hey, auch wenn ich mal eins gekifft habe und Gran Turismo spiele, hey, scheisse, der Adrenalinkick, der ist da, jedes Mal. Und darum brauche ich ab und zu halt noch einen zweiten, gerade noch einen dritten hinterher, damit ich anständig in Ruhe Auto fahren kann. Aber ja, ich glaub's dann, dass das als Dopingmittel angesehen wird, weil, ja, einer, der gerade etwas raucht, während dem Fahren oder während der Championship oder so, ja, der nimmt alles viel gelassener, er macht's einfach. Ja. Und dann ist okay, aber trotzdem, dass man das gerade als Doping bezeichnet. Dass ein Gamer kifft und ja, eben. Das, Hey, ich würde gerne mal wissen, was haltet ihr denn davon? Okay, cool, ich habe meinen Joint geraucht, aber ich habe auch noch gerade ein Bier intus. Wie denn ihr das jetzt bewerten? Bin ich doped oder darf ich teilnehmen? Weil das Bier macht ja gerade wieder das Gegenteil, oder? Hey, ab und zu, oder? Ich habe auch im Gran Turismo mal voll besoffen, eine gute Runde. Aber sobald eine Scheißrunde rum ist, bin ich nur noch da. Ja, das geht mir ja auch so. Und dann muss ich einfach aus dem Game und Voll. Pause machen. Voll. Weil sonst leidet der Controller. Ja, der nicht unbedingt. Bei mir Der leidet schon sonst so mit meinen Verkrampfungen in der Hand. Aber sonst ja voll. Ein gutes Überlegen voll. Nein, die Walder, die dreht sowas von durch. Nicht normal. So, okay, wir müssen jetzt schauen. Da kommen jetzt. Oh! Hab dich gesehen. Wow. Ich auch. Jetzt habe ich gesehen. Ich auch. Jetzt stirb doch, Wichser. Ah. Weggeschneckt wurde. Ja. Immerhin. Und ja, eben, sorry, ja, ich bin auch schon ein bisschen recht alkoholisiert jetzt heute. Ja, ist schon gut, ist mir schon aufgefallen. Cool, geile Sicht. Alles easy. Nein, jederzeit sagen, eben, red nicht so viel heute. Ja, Kein Problem. ja. Indem ich es ja selber schon weiss. Nein, ich bin lieber, dass man es mir einfach so sagt, dass man es mir nachher so widerspricht, weißt du, oder Ja, voll. unterstellt. Das, nein, dann, ich mag das überhaupt nicht. Lieber auf den Moment sagen, weißt du, Akzeptanz, Toleranz. Zusammentun, zusammentun, Der zusammen mal dort machen. hinten, ja. Da schauen. Oder heute, ich habe Oh dir ja Gott, auch gesagt, gemein. heute ich gehe schnell zum Zahnarzt vorbei und so Sachen klären. Ey, Scheiße, ich habe dort meine Fragen gestellt, gell? Die haben mir kein bisschen können helfen. Ah, das müssen sie am Sozialwesen fragen. Ich so, aber ich bin doch da am Sozialamt. Ja, ich so, ich verstehe gerade nichts mehr. Wem soll ich jetzt fragen? Wem kann ich eine Untersuchung einleiten lassen, wegen genau dem? Ah, das müssen sie am Sozialwesen fragen. Ich so, aber genau da bin ich ja, genau ihnen frage ich ja. Was kommen sie mir mit dem Satz jetzt die ganze Zeit? Hat sie mich behindert blöd angeschaut? Ich so, ja. Und noch dazu erfahre ich erst jetzt, indem er schon in Rente ist, dass ich wieder neue Sozialbearbeiterin habe. Ja. Ein schöner Brief, hey, voilà, es hat sich wieder geändert. Klar hätte ich Bescheid gewusst. Ja, Nein, ich Bro, muss einfach aber so. Ehrlich gesagt, das sind jetzt nicht gerade die besten Themen beim Streamen. Ah, scheiße, ah, du bist im Streamen. Oh, Ja, ja, man voll. will. Ah, okay, das geht euch allen wirklich nicht an, ehrlich. Löschen. Löschen könnt ihr's nicht. Überspringen's. Oh. Nein, ich rede es anders mal nochmal drüber. Ich Voll habe jetzt auch easy, nicht erzähl's mir dann. Voll. Ich guck mal, du bist auf dem Zocken. Nein, ich bin am Streamen. Okay. Darum habe ich gedacht, ich unterbrich dich jetzt mal. Voll. Aber sicher, ja. Nein, stimmt, das sind persönliche Scheiße. Ja, voll. Schau, letztes Jahr auch, ich habe ja Weiterbildung, der spielt ja ab und zu mal mit uns. Aber auf einmal hat er uns auch gefragt, was sind denn eure Krankheiten, wenn er mal einfach daheim bleibt. Und wir sind halt ein bisschen drauf eingegangen, weil er, wo ja unser erster Streamer ist, der ab und zu mal dabei ist und immer wieder dabei ist und eigentlich nonstop dabei ist. Ich habe die Frage von ihm nicht verstanden, du wahrscheinlich auch nicht und darum haben wir Also, uns warte, nicht mal Entschuldigung, ich habe es gerade nicht gehört. Welche Frage? Eben, wenn wir krank sind, wegen was sind wir krank? So hat er es gefragt gehabt. Aha. Und das ist der, der eigentlich praktisch am längsten zuschaut oder dabei ist. Einer davon. Oh, ja. Verbündete Drohne online. Verbündete Marschflugkörper gestartet. Wow. Oh, der hat leicht Arschkarte gezogen. Verbündete Marschflugkörper gestartet. Oh. Ah, Schild-Dude. Aua. Alter, deine Mutter schwitzt so hart im Kacken, Mann. Bin ich gerade. So. Alter! Verbündete Vorräte. Feind am Container. Oh. Na, immerhin, der habe ich noch verwünscht. Laden, laden. Gute Arbeit. Ihr habt euer Geld verdient. Ich glaube, das war ein Verbündeter gewesen, okay. Interessant. Du scheiß Controller. Hat auf den Controller den Geist aufgegeben. Ja, was? Ja, er wird's bald grad nochmal. Dann muss ich schnell wechseln mit dem anderen. Easy, easy. Ja, da bin ich schon froh, dass ich eben zwei Controller habe. Ah, das blöde Kabel. Jo. Okay, gut, ich kann da zurückschreiben, ist glaub gut. Ich da noch kurz gucken. Okay. Dann würde ich sagen, machen wir jetzt nochmal eine Runde Shipment und dann gibt's einen Stream mit dem Smoker zusammen. Yeah! Yay! Ja, jederzeit, gell? Voll. Wie gesagt, du musst nichts für mich. Aber jedes Mal cool. Voll easy, voll easy. Und gell, das COD hast du nicht runtergeladen, also noch nicht. Eben, ich habe nur das Modern Warfare Remastered. Voll, voll. Und für das hast du im Moment ja keinen Speicherplatz, oder? Nein, das müsste ich nochmal schauen. Das ist schon eine andere Sache. Aber ich habe es seit letzte, wo wir schnell darüber geredet haben, jetzt nicht gemacht, weil Ah, voll easy, voll ich habe jetzt easy. nicht gedacht, dass wir mal dort nochmal live die Runde ziehen. Ja, Voll. du, ist auch nicht so Sonst wär's wichtig. schon gemacht, voll. Aber nein, sonst easy, sagst mal und dann machen wir einen coolen Abend. Ja, voll easy, voll easy. Ob nur zusammen oder halt mal online gegen andere, können wir schon mal schauen. Ja, eh. Wir können ja Eben, ich zuerst ein bisschen duellieren und so, bis wir beide da wieder ein bisschen eingespielt sind dort. Voll. Ja, voll. Ja, du bist es ja schon, oder? Ja, Mit, nicht in dem Spiel. Ja, du musst nur die alten Tasten sich Sachen nochmal intus bekommen, dass du das nicht mit dem neuen verwechselst, oder? Na, Voll. Bei mir geht's mehr darum, eben im Online-Modus. Ich bin praktisch von Grund tuned, oder? Und alle, die sich schon ein bisschen aufgelevelt haben, haben ein paar Sachen mehr. Und ja. Okay, Cheaters, von denen reden wir gar nicht. Weil, ehrlich gesagt, ich, wo so schlecht gerüstet bin, aber das Game damals, ich has nicht unbedingt übel gefunden. Es ist nur so ein Kriegsspiel, immer nur in der Arena gegeneinander. So etwas tönt mich nicht an. Aber das Zombie-Modus hat mich angeturnt. Und die andere Modus, irgendwie. Okay. Ah, hast du eigentlich Dying Light oder so? Timeline, Nein, nein. Dying Light, weißt du, das Zombie-Spiel. Nein, Dime Light, nein. Dying, also sterbend. Ich habe ein anderes, das ich letzte gratis da auch hatte. Das ist Let It Die. Nein. Nein, das, was du gerade sagst, nein, es sagt mir gerade Okay, nicht. schade. Ich habe mal bei Kollegen die Left 4 Dead gezockt. Ja. Eben, was ich alleine gezockt, ist halt auch eben. Fuck, ah, scheiße, der Last of Us. Und da auf der PS4. Letztens, er ist ja vielleicht immer noch gratis zum Downloaden, hä? Seit es das Vorbestellerpaket gibt von The Last of Us 2. Weil ich habe es ja auf der PS3, das 1. Aber das Remastered ist irgendwie gratis gewesen für PS4. Ob es immer noch ist oder nicht, weiss ich nicht. Alter Killing Spree! Monster Kill! I am Batman! Nein! You are Ultraman! Alter Siegel! Der Batman schafft vielleicht 7 K.O.s aneinander, nicht 7 Sind's Kills. etwa gewesen? Ja, egal. Ja, Weißt, du ich verstehst. Bin Batman, wo nicht der Joker in sich drin hat. Oh, okay, ja, dann okay. Ja, dort hat er sehr, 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 sehr viele Menschen umgebracht. Ja. Eben dort sind es nicht 7 K.O.s, dort sind es 7 Kills. Voll. Okay. Der dann Batman okay. meine ich. Ja. Ja, der Batman kenne ich eben sehr wenig. Der hat mich auch nie interessiert. Ah, das ist geil. Aber voll. Es ist auch schon von den alten Comics immer so gewesen. Also die Tot alte den Story. Gegnern! Aua! Aua! Come on! Okay, das war lieb gewesen. Jetzt bin ich mal hinter dem Gegner gespawnt worden. Yeah. Voll. Zeig's ihm. Du sagst es und du sagst es. Ich muss da noch schnell. Alter, die hocken alle gerade da hinten. Aua. Don't do it. Ficke. Voll daneben gefallen. Come on. Tja, das habe ich jetzt falsch erwartet. Feindliche Drohne über uns. Feindlicher Präzisionsschlag. Deckung. Nein! Spezialmunition. Oh. Ja, die ist wichtig. Nicht vergüten. Ja, weißt du, das ist eben das Problem, wenn du verschossen wirst, ist sie gerade weg. Du Ah, bist was? Abgeknallt worden, bevor ich jemanden ja können abschiessen. Ja, okay, ja. Ich weiss, glaub's, wieso ich da Call of Duty nicht mehr gerne hatte. Voll. Also nein, weißt du, wenn du sie eingesetzt hast, Ja, egal, sonst man hat kannst du sie sie auf der behalten. Also. Ja, eingesetzt in deine Fähigkeit und so, oder? Mit den Punkten, dann hast du sie. Nein, weißt du, so, Das Ding ist, wenn du es auf der Map aufgelesen hast, Nein, lass mir doch bitte schnell zu. Okay. Also, lueg, das ist es so, dass du halt einfach da am Spielen bist, oder? Und dann je nach Kills und so geht das schneller, das ladet immer wieder. Das kannst du immer wieder einsetzen, aber es hat halt eben so einen Cooldown. Ja, voll. Okay, ja. Und wenn du dann kannst du, weißt du, dort einfach, du hast dann ein volles Magazin mit dieser Munition, kannst das einsetzen in die Waffe, dann kannst du rumballern, bis das weg ist, und dann muss es halt wieder neu laden. Oder du hast es eingesetzt und dann wirst du verschossen, dann ist sie halt auch weg. Und dann muss der Cooldown gleich wieder runter. Also wie da die Special-Fähigkeit Ja, bei aber Dings, der wenn Cooldown startet dann wahrscheinlich erst, wenn du neu belebst. Oder? Nein, der startet direkt, also immer. Ja, also, du musst jetzt 5 bis 10 Sekunden warten während dem Cooldown, dass du wieder belebst. Nein, Geltet nein, die Zeit auch ich schon, kann ja dass direkt dort deine wieder beleben, Fähigkeit weißt du, wenn ich das Video nicht schaue, kann ich direkt wieder beleben. Ich kann das ja Ah überspringen. ja, das eben, aber wenn du das jetzt nicht machst, zum Beispiel, Bin ich selber schuld. Und das Video dauert vielleicht auch 15, 30 Sekunden. Nein, 5 Sekunden. Aha, okay. Ja, ich weiß nicht, das ist nicht wie Android, oder? Also, weißt du, mit dieser Fähigkeit kannst du dir vorstellen, wie bei den Borderlands. Wenn dort deine Fähigkeit einsetzt und du während dem stirbst, dann ist sie auch weg. Du musst neu laden. Voll, sie ist weg und muss dementsprechend, egal ob du gerade am Respawnen bist, sie muss so viele Sekunden laden. Voll. Genau. Das ist ja meine Frage gewesen. Ja, genau. Dass Gut, das eben, verstehen wir uns die voll, das ist Sekunden so, gehen ja. weg, auch wenn du respawnen musst oder so. Ausser du musst warten, bis du respawned bist, dass die Sekunde neu startet zum Respawn. Moment. Wegen der Fähigkeit. Aber, yeah. Nein, das Prinzip, wir haben uns schon verstanden. Voll. Ja, bin wieder da. Ja. Eben, im Prinzip haben wir uns schon verstanden. Wir haben nur die falschen Ausdrücke und Wörter gerade benutzt. Hey, was ist das? Aber nein, das ist cool so. Weil bei anderen, du verlierst es einfach und fertig, oder? Voll. Nein, so ein Respawn-Set für irgendeinen geilen Move, das. Ja. Hey, ich habe letztes Jahr auch da. Ich bin vielleicht jetzt was? Sonne ist sie wieder. 5 Tage dran oder Jetzt bin so. ich wieder tot, verdammte Scheiße! Bleach 3D. Es ist noch besser als das Bleach, das ich früher gezockt habe. Aber ich habe das Gefühl, es ist von den gleichen Macher alles drum und dran. Eingesetzt. Oh nein, ich bremse mit Ai, ai, ai. Nein! Ich geh doch weg, Alter. Ah, das ist. Also wir haben die ganze Zeit keine, aber alles klar. Mission abbrechen. Neu gruppieren. Ist grad fett fett unentschieden. Hardcore. Nein, wir haben bös verloren, aber ich habe die härtesten Kills gemacht, so, bester Spielzug. Das sieht man jetzt da schön in der Cam. Geil, geil. Und ich habe 58 Kills gemacht. Schön, sehr schön. Wow. Wow, im Gegnerteam hat einer 66 gemacht. Schön. Und ist nur 31 Mal gestorben, ich 43. Ja, dann bist du härter. Weil proportional bist ja mehr gestorben als er. Und schlussendlich hast du halt ein bisschen weniger Kills als er. Aber proportional so, schau, nur schnelles Kopfrechnen. Doch du bist Babur als er. Ich bin einfach kränker und renne mehr rein. Ja, eben. So, Wäre er da so gehen oft wir mal jetzt mal gestorben raus. wie du. Schau, ob er so viel Kills angebracht hat. Dankeschön, Dankeschön. So, schauen wir da mal rein. Was haben wir da Neues? Oh, die haben wir auch freigeschaltet. Schon schön. Schön, schön, schön. Ja, haben wir das drauf. So. Und dann. Cool. Da fehlen mir nur noch 25 Abschüsse. Da bin ich erst auf. Oh, warte. Hoppla. Doch, 25, stimmt. Da bin ich auf 22, okay. Brauche 50. Easy. Noch 28 in dem Fall. Boah, Handy am Durchdrehen, Alter. Nee, hey, Mathematik. Frag mich, kann ich helfen? Nein. Oder dein Handy, das kann auch Taschenrechner. Voll. Nein, ich muss nicht ausrechnen. Ich bin gerade am Zurückschreiben gewesen, sorry. Du da irgendetwas am Quatschen von wegen Rechnen. Ja, du hast irgendwo. Ja, schau, jetzt kann ich auch nicht gerade auf die Zahlen so zurückgehen. Mein kurzes Gedächtnis lässt mich amigs in den Stich. Zwar oft. Aber Nein, ich bin nur kurz am Schauen gewesen, wie viel von welchen Dingen ich noch muss machen, weißt. So, zum Skins bekommen. Muss ich gewisse Abschüsse machen mit der Waffe. Ah, das, ja, das ist schon immer so gewesen. Mit Korrosion so viel, dann mit Elektro so viel, Explosionen so viel, mit Normalen so viel. Und dann haben sie es noch ergänzt, dass du dementsprechend mit diesen Waffen die Gegner killen musst. Oder nicht, da Borderlands 3. Voll. Es ist auch nicht extrem, es sind vielleicht 50, 100 Gegner so pro Waffe. Aber spezifisch nochmal mit der. So, Ja. aber Leute, ich beende jetzt mal da den Stream. Und dann gibt's dann nachher noch einen anderen. Also wir müssen schauen, wenn wir den startet. Aber ich würde mal sagen, bis dann, euer Green Jay. Peace.